Hi, ich bin Martin, ich bin 39 Jahre alt und Teil des Cyber Security Operations Centers in der GEZ. Zu unseren Aufgaben gehört so unter anderem, dass wir die gesamte IT-Infrastruktur der GEZ bei mittlerweile insgesamt über 20.000 Mitarbeitern auf mögliche Sicherheitsvorfälle prüfen. Das bedeutet, dass sich die Mitarbeitenden darauf verlassen können, dass die Systeme sicher sind, dass die Informationen, die darauf verarbeitet werden, vertraulich bleiben, dass die Integrität gewahrt wird. Zum anderen führen wir auch regelmäßig selbst sogenannte Penetration-Tests durch. Das heißt, wir greifen eigenständig unsere IT-Systeme an und prüfen, ob sie zum einen diesen Angriffen standhalten und ob wir diese Angriffe auch detektieren würden. Die GEZ ist ja in über 100 Ländern tätig und das macht es aus Sicht eines Cyber-Security-Spezialisten natürlich viel interessanter, weil man mit einem ganz anderen Angreiferprofil zu tun hat, als wenn man jetzt für eine Bank arbeitet, wo es ein relativ klares Profil gibt. Wenn man Cyber-Security oder IT-Security hört, dann denkt man häufig an Verbote und das behindert ja irgendwie auch das eigentliche Geschäft, was durchgeführt wird. Und das war hier gar nicht der Fall. Also man wird auf jeden Fall sehr gehört. Es wird sehr offen diskutiert, ob man jetzt diese oder jene Maßnahme umsetzen kann oder muss. Vor der GEZ war ich selbstständig und als ich dann die Stellenausschreibung gesehen habe, sah das ziemlich stark danach aus, dass das so eine Position war, die sowohl einen Consulting-Teil, einen Engineering-Teil als auch einen Analysten-Teil beinhaltet. Und das war für mich sehr attraktiv, weil ich habe damals die Selbstständigkeit gewählt, weil ich ein vielfältiges Arbeitsumfeld haben wollte und das wurde halt mit dieser Stelle halt auch gedeckt. Für mich ist die GEZ ein guter Arbeitgeber, zum einen, weil das Kerngeschäft in Entwicklungszusammenarbeit und Bildung sind Themen, die auch relativ nah, denkt man wahrscheinlich nicht, aber auch mit der Cyber Security zu tun haben. Wir müssen uns kontinuierlich weiterbilden und wenn man in einem Unternehmen arbeitet, in dem das auch gelebt und gefördert wird, fühlt man sich nicht an der Stelle unter Druck gesetzt, wenn man nochmal Sachen nachschlagen muss oder einfach auch nochmal eine Schulung machen muss. Ich schätze sehr, dass es einen sehr modernen Technologie-Stack gibt. Gerade bei Sicherheitsvorfällen ist es ja häufig so, dass es sehr stressig zugeht. Da achtet die GEZ sehr darauf, dass man an der Stelle dann auch, dass man das kompensieren kann, dass einem auch Ruhephasen eingeräumt werden. Das verbunden mit einer sehr familiären Atmosphäre, dass man immer jemanden findet, der sich einem Problem annimmt und einen unterstützt, ist für mich wirklich ein sehr gutes Gesamtpaket. Also wenn es einen Sicherheitsvorfall gibt, wo man dann wirklich mal vor Ort sein muss, dann kann es dann auch mal sein, dass es einem dann nach Sierra Leone verschlägt. Und ich finde, das ist ein interessanter Arbeitsort. Ich würde nicht sagen, dass es mein Lieblingsort ist, aber es ist auf jeden Fall eine willkommene Abwechslung.